Hey, sag mal, was geht denn da ab? Schau dir die Jenny an. Bilanu, Damanor, Gag. Mikey bescheißen, ha? Dama. Sie darf Mikey bescheißen. Ein Ehedrama. Macht's immer gut. Verkauft sich gut bei RTL. Zub Jahani Mas. Narbo Pazeb. Romantisch. Bisschen flirten. Der Michael Junggesell. Eine Verabredung. Nein. Mit so einem Penner geh ich nicht aus. War der noch schöner. Traurig. Oh, schön, er kriegt schon mit. Oh Gott. Eine Schande für die Familie. Seine Mutter geht fremd, schön. Und der Bursch schaut zu. Ach so, das war's schon. Das war das ganze Drama. Und auf den Schock, oder? Bredel zertrümmern. Fort verleihen. Eine Verabredung mit der Carla. Jawohl. Her damit. Und sie flirtet, wo sich Zeig ergibt. Hey, das ist eine Sau. Jetzt kommt der zweites Mal schon. Immer noch traurig. Hubertus, schlagen zusammen. Ja. Ist nur zur Arbeit. Ein Trockener, den kannst du vergessen. Oh Gott, sie ist auch noch traurig, schön. Kein Geheimnis mehr. So, mein Baby. Hat doch keine Verabredung, ha? Da war doch was. Wollt er Fort verleihen? Hey, Moment einmal. Muss da in die Arbeit. Schleich dich, Kumpel. Und sie könnt einmal mit dem Fort verleihen telefonieren. Da ist er. Dieser Rock'n'Roller. Ewig treu, schön. Jetzt nimmer. Tigu, Welmfina, Vozadank, Frugal. Skulptur aus Eis. Nein. Ich brauch eine aus Metall. Eigentlich. Der Mann, ich muss jetzt aufsteigen. Oh, schön. Party bei Donna. Da bin ich eingeladen. Ja gut. Die hat alle eingeladen. Oh. Die Rückkehr des Kettensägen-Massakers. Pass auf, Belohnungen. Was haben wir noch? Aussehen im Spiegel überprüfen. Den machen wir. Abhängen, ja, wo ist denn die? Was? Sie ist da drüben. Wie kommt die da mit? Ja, pass mol uff. Sie kannt eigentlich Schreibunterricht, nein. Eigentlich irgendwas lernen. Aber wo? Grußkartenfoto machen. Das brauch ich nicht. Wo lern ich was? Nirgends mehr. Anwesen aufkaufen. Kochunterricht. Ich wollt eigentlich Charismaunterricht, aber ich find das nimmer. Wo war das? Ein Pferd kaufen, das hab ich schon. Ja gut, ich seh schon. Das kann ich nirgends lernen. Irgendwie. Theater besichtigen. Film ansehen. Und der Hubertus, oh Gott. Der muss arbeiten. Das kann er aber nach der Arbeit machen. Weg das. Er ist gleich nebenan. Ja, wart einmal. Hat die eigentlich einen Job, ha? Oberschülerin. Teilzeitjob. Aber wo? In der Bücherei. Machen wir. Die Emma. Eine Verabredung. Machen wir. Mei Aldi bescheißt mich. Das kann der Mikey genauso. Zum Grundstück gehen. Ja, wo ist denn der? Ja, daheim. Verfügbare Jobs. Buchhändlerin. Machen wir. Weg das. Einen Wunsch erfüllt. Wo ist denn der Blechschädel? Ach, da hinten ist er. Was tut der? Putzen. Das tust du nicht. Da hab ich doch einen Butler. Testmedikamente ausprobieren. Machen wir. Wahrscheinlich haut's ihn um. Oh Gott, schee. Er schluckt Pillen. Nicht, dass er süchtig wird. Die Welt dreht sich. Oh Gott, jetzt ist er dicht. Was treibt er jetzt? Die Emma. Wie schaut die aus? Darla Mob. Ja, was ist denn das für eine? Cribble Nerds. Aha. Abankana? Oh Gott, mit dieser Tonne hab ich eine Verabredung. Larga Tubi, Lina Blarka, Nuki Flork. Ja, warte mal. Ist das ein Vampir, ha? Wo ist denn die? Ich seh grad noch grün. Es is en Vampir, oh Gott. Ich glaab, die frag ich lieber net, ob's Single is. Immer so riskant. Ja, so mol, hat die Bar net geoffert. Schon, gell? Ich hab mich schon gewundert. Abraham, das war doch der da. Ja, pass auf. Das Herz ausschütten. Oh, verstehe. Seine Kneipe läuft net besonders. Otazafu Ubazao. Ribi. Oh. Wart einmal. Wukalana. Hadaluna. Die Uschi muss heim. Die Polizei kommt. Wabadobachina. Bana Nash Nash. Wibzugong? Sa, Sasim. Ajinka Bibazork. Grunzel Fwanslip, Kabuna Dref. Dujana. Ja, wart einmal. Eine Runde ausgeben. Ja gut, es is ja keiner da. Gazina Mona. Visitalu. Ma, Dani. Aha. Vielleicht mag er die alte zocken, ha? Weil Bass spielen kann's eh net. Baby, geh her da. Pass auf, einen Drink. More Kubus, Molotow, jawohl. Iba Kruni, Ibi Ritz. Oh, die zockt mit mir, oder? Ich besauf mich. Deine Entscheidung. Sie pennt. Ja, was tut denn sie? Zocken. Mit wem? Mit der Uschi. Ibi Nani Rock. Nula. Oh, Yika. Pass auf, ich schau mich um. Ja, wo sind denn sie? Hinten im Obstgarten. Na, sauber. Den Ball in die Schnauze geworfen. Was möcht die? Mit dem Opa, weg damit. Ja, wart einmal. Sich selbst bewundern. Machen wir mal. Aussehen überprüfen und Rede über die Übernahme der Weltherrschaft üben. Jawohl. Danach der Song Böse duschen. Vielleicht ein bissel Brotzeit. Und die Carla? Aufräumen. Nein. Die tut jetzt telefonieren. Mit Fort Fairlane. Was möcht der? Zu spät. Es ist nie zu spät. Baby, wart einmal. Ich tu mich besaufen. Wer schreit? Oh Gott, die Dorothy. Die verfolgt mich. Yahoo! Guavanes! Zoink! Was hab ich Hunger? So, mein Kumpel. Was hat denn der? Zwiebelringe. Chicken Wings. Ich nehm Nachos. Ja, weiter, Finkel. Nord, Jarakala. Bring mir meine Nachos. Bevor ich die unter die Theken einhau. Und der Mikey zieht grad die Hälften, jawohl. Promi-Bonus. Oh, Glarnza. Ja, schau mal, der frisst die Nachos mit der Gobi. Der hat die Hose. Oh, Nurbits. Woba, Niviaf. Schau mir mal. Ja, bestell einfach. Und besäuft sie. Oh, Kasubi. Der Willi ist einsam, oh Gott, schie. Die Katz geht zugrunde. Kein Wunder bei uns. Tico, Tico, Plu. Oh, wart einmal. Wer säuft, muss irgendwann mal brunzen. Wo ist da ein Klo? Da geh mer eini. Was sagt er? Der Mikey hat Fähigkeit Level 5. Bei Charisma recht. Wie hat er das gemacht? Nein, die mach ich net an. Das ist ein Vampir. Das ist mir zu riskant. Schau dir mal. Der bestellt schon wieder. Wenn's so weitergeht, ist er bald dicht. Was, wir schließen, jetzt wirft er mich raus. Ja, du Volldepp. Ich wollt mich doch besaufen. Muss ich heimgehen. Am besten wär's, ich kauf mir wieder daheim eine Bar. Dann kann ich daheim saufen. Aber die Gelegenheit ist grad gut, gell? Ich tät mal sagen, wir hauen jetzt eine Pause rein. Am Mikey schick ich noch ins Bett. Dann warten nämlich alle daheim und alle im Bett drinnen. Ach so, die ist immer noch wach. Jetzt sag mal, Uschi. Schleich di ins Bett. Böser Traum. Jemanden einladen. Ja, der Mikey sagt das. Und sie jault wie ein Weltmeister. Und das unter der Dusche. Aber ich tät mal sagen, an der Stelle machen wir Pause. Moment. Genau da. Und beim nächsten Mal dann mal wieder bauen. Also vielleicht, wenn ich mir was ausgedacht hab. Bis dann und Servus.